Immer sind sie neben uns, zuverlässig und hilfsbereit. Unser Dank dafür ist die Leistung jedes Soldaten im Kampf um hohe Gefechtsbereitschaft. Diese Gemeinsamkeit prägt unseren militärischen Alltag. Durch sie ist unser Waffenbündnis unüberwindlich. Oktobersturm hat uns geboren. Freundschaft zur Sowjetunion. Wir donnern aus Kehlen und Rohren. Salut der Revolution. Links und links sind wir angetreten. Genossen, Waffenbrüder. Errungenes werden wir hüten. Heute und immer da. Ich glaube es ist auch noch heruntergeschaut. 20, 20, 20, 20. 7, 20, 20, 21, 21. Waffenbrüder sind wir, gute Genossen. Waffenbrüder sind wir, stürmen den Himmel, beschützen die Erde, erringen dem Kommunismus den Sieg.